Ich habe das ein oder andere im Internet gelesen, dass Leute mit dem, die Fehlermeldungen bekommen mit irgendwelchen Öllecks. Ich habe versucht, mit dem richtigen Drehmoment dann alle Schrauben nachzuziehen und Tatsache, gerade bei dem ganzen Gehäuse war es so, dass das Drehmoment nicht richtig eingestellt war. Und deswegen habe ich alles nachgezogen. Also ich würde auch euch empfehlen, gerade Richtung alles, was mit Öl zu tun hat, da nochmal nachzuziehen, weil einfach vom Werk aus eventuell die ein oder andere Schraube nicht richtig sitzt und das sorgt für die Öllecks. Heute mal ein kurzes Video, denn wie ihr seht, ist Bombenwetter. Ich hatte die letzten 3 Tage meine Aprilia beim 1000 Kilometer Service und deswegen auch dieses Video, denn ich möchte gerne mit euch teilen, was dieser 1000 Kilometer Service gekostet hat, was da genau gemacht wurde. Hier ist es so, diese 1000 Kilometer konnte ich bis zu einer Drehzahl von 7.500 Umdrehungen fahren. Das heißt, maximal waren dann 145 Stundenkilometer möglich. Warum bis 7.500 Kilometer? Der Motor, der muss erstmal eingefahren werden. Das heißt, alles, was an mechanischen Komponenten in dem Motor sich hin und her bewegt, erzeugt Abrieb. Deswegen ist erstmal ein Mineralöl eingefüllt worden. Dieses Mineralöl kann nicht zu hoch gedreht werden. Das synthetische Öl, was beim 1000 Kilometer Service dann eingefüllt wird, sorgt dafür, dass man das Ganze höher drehen kann. Bis jetzt läuft die Maschine rund. Ich hatte keine Probleme, keine komischen Fehlermeldungen vom Quickshifter wie auch vom Motor, ABS oder sonstiges. Ich habe das ein oder andere im Internet gelesen, dass Leute mit dem, die Fehlermeldungen bekommen mit irgendwelchen Öllecks. Ich habe versucht, mit dem richtigen Drehmoment dann alle Schrauben nachzuziehen und Tatsache, gerade bei dem ganzen Gehäuse war es so, dass das Drehmoment nicht richtig eingestellt war. Und deswegen habe ich alles nachgezogen. Also ich würde auch euch empfehlen, gerade Richtung alles, was mit Öl zu tun hat, da nochmal nachzuziehen, weil einfach vom Werk aus eventuell die ein oder andere Schraube nicht richtig sitzt und das sorgt für die Öllecks. Was kann man zu der Maschine an sich noch sagen? Also sie fährt sich sehr, sehr toll. Durch die 180 Kilo ist sie natürlich auch sehr wendig. Die macht Richtungswechsel ohne Probleme, wenn man sich in die Kurve mit ihr legt. Von dem her bin ich immer noch begeistert. Ich konnte sie jetzt nicht offen fahren. Das hat für mich aber kein Problem dargestellt. Natürlich ist es anfangs schwierig, wenn man die Maschine neu bekommt, will man sie auch in den oberen Drehzahlen fahren. Aber wie gesagt, wichtig ist, dass man den Motor warm fährt und dementsprechend auch diese Drehzahlbeschränkung mit der Empfehlung von dem Hersteller respektiert, denn der Motor kann unter Umständen dadurch beschädigt werden. Deswegen gut einfahren und am Anfang erstmal diese 7.500 oder 7.000 Umdrehungen erstmal einstellen. Ich hatte den Schaltblitz bei 7.500, deswegen konnte ich eigentlich ganz schnell erkennen, wann ich zu schalten habe. Der ist jetzt eingestellt bei ca. 10.500. In der Werkstatt hat man mir empfohlen, nicht direkt, selbst wenn die Maschine warm ist, in die oberen Drehzahlen zu gelangen, weil der Motor sich noch daran gewöhnen muss. Also werde ich jetzt graduell die Umdrehungen erhöhen. Das heißt, zwischen 8.000 und 11.000 werde ich mal langsam angehen, wenn ich mal eine Strecke habe, die ich ausfahren kann. Und dann sollte das auch mit dem Motor kein Problem geben. Wie gesagt, bis jetzt diese 100 PS konnte ich ja nicht ganz ausfahren. Diese 63 Newtonmeter sind für mich eigentlich völlig ausreichend. Warum? Ich fahre viel auf der Straße und viel auf der Landstraße.
und kann die Geschwindigkeit von einer Tausender jetzt nicht wirklich ausnutzen. Ich werde natürlich die ein oder andere Fahrt auf der Autobahn machen. Oh, habe ich das vermisst. Nach der ganzen Zeit jetzt, wir hatten ja gefühlt irgendwie ein halbes Jahr lang Winter. Und jetzt die letzten 2-3 Tage waren halt sehr schön, aber die Maschine stand halt in der Werkstatt. Das ist genau das, warum ich die Aprilia im Gegensatz zu anderen Herstellern so bevorzuge. Wenn wir jetzt, ich gehe mal runter mit den Drehzahlen, ungefähr bei 4000 sind, ist der Sound, der kommt erst ab 5000. Da hört man das richtige Röhren der Maschine und das hört sich einfach Weltklasse an. Bei der RSV 4 wird das Ganze dann nochmal getoppt. Wie gesagt, ich wollte nur ein kleines Video machen zu dem 1000 Kilometer Service. Ich bin jetzt gerade auf dem Rückweg vom Händler und ich werde nachher in die Garage gehen und ich werde euch dann die Rechnung und die einzelnen Positionen, was da alles berechnet wurde, zeigen und ja, dann sehen wir uns gleich in der Garage. Ich habe jetzt mal die Rechnung rausgesucht für den 1000 Kilometer Kundendienst. Hier sieht man jetzt auf der Rechnung, ich hoffe, ihr könnt es genau sehen, was da genau alles gemacht wurde. Und zwar wurde Motoröl und der Filter erneuert. Die Kette wurde gereinigt, gefettet und geschmiert und das Mapping kontrolliert. Das Mapping ist eigentlich nur die neueste Firmware. Und die war bei mir drauf, weil das ein 2022er Modell ist und seitdem ist jetzt kein Update gekommen. Von dem her habe ich die aktuellste Software drauf. Fehlerspeicher ausgelesen. Die ein oder andere Fehlermeldung ist wohl erschienen. Das, was ich jetzt gelesen habe, sei es mit dem Quickshifter, manchmal auch die Motorkontrollleuchte. So kleinere Fehler, die einfach nur durch ein Anschließen an den Laptop und Update dann behoben wurden, also kein ernster Fehler, kamen aber auf jeden Fall vor. Jetzt kommt eigentlich der wichtigste Teil, das ist das Motorenöl, das 10W50. Hier wurde jetzt, ich weiß nicht, ob man es hier sieht, 2,6 Liter eingefüllt. Das ist das synthetische Öl, das bewirkt, dass der Motor höher drehen kann. Dann klar im gleichen Zug der Ölfilter wurde gewechselt, wie auch die Ablassdichtung und Kleinteile, Schmierstoffe, Reiniger hat man auch nochmal aufgeschlagen. Wenn man sich den Preis anguckt, knapp 240 €, ist man eigentlich in dem Bereich, der eigentlich in Ordnung ist für den Service. Ich habe auch schon Preise gesehen im Internet für über 300 €. Von dem her passt das ganz gut. Ich hoffe, dass es jetzt ja, keine Probleme macht. Ich habe jetzt die Werkstatt noch nicht genannt, weil ich nicht weiß, wie die Werkstatt ausfallen wird. Also der Service war eigentlich ganz in Ordnung, Kundenfreundlichkeit und so weiter. Das heißt, wir können jetzt auch in die obere Drehzahl drehen. Ja, davor war es bei 7.500, da hatte ich den Schaltblitz drin und jetzt habe ich den Schaltblitz ungefähr bei 10,5. Dieser obere Bereich sollte langsam ausgefahren werden, weil der Motor halt noch nicht daran gewöhnt ist, in diesen oberen Drehzahl zu fahren. Synthetisches Öl haben wir drin, das heißt, wir könnten theoretisch schon Vollgas geben. Ich werde auf jeden Fall ein bisschen langsam machen. Das war von dem 1000er Kundendienst. Ich hoffe, ich konnte dem einen oder anderen mal einen Einblick geben, was da alles auf einen zukommt.
Ihr könnt gerne auch unten in die Kommentare reinschreiben, was ihr so für den Service bezahlt habt, und freue mich, wenn ihr beim nächsten Video dabei seid. Da bauen wir die Raximo Hebel ein, wird auch ganz spannend. Von dem her, bleibt oben und bis bald.